war die Perle am Teutoburger Wald, halb so groß wie New York, wie der New Yorker Friedhof, doppelt so doof. Hey, ist das schön. Also, aber ich muss schon sagen, ich komme vom Bauernhof tatsächlich gebürtig. Und ich bin mit den Großeltern aufgewachsen, mit der Oma, sagte man bei uns auf Plattdeutsch Oma, mit der Oma. Ne? Mit der Oma groß geworden und zur Oma hatte ich immer ein sehr, sehr gutes Verhältnis, ganz herzliches. Und zur Oma konnte ich immer gehen, wenn ich Liebeskummer hatte. Das gibt es auch in Ostwestfalen, Liebeskummer kennt man da. Dann konnte ich da hingehen und hatte Oma immer den passenden Spruch für mich parat. Dann sagte Oma so ganz nonchalant dahin, ach, weißt du was, Junge, lasse Zische, gibt's ne Frische. Fand ich immer super. Half nicht immer, aber immerhin. Und was ihr jetzt hört, ist eine Hommage an meine Oma Caroline mitten aus dem Herzen von Ostwestfalen. Hier geht's so. Meinen frischen Führerschein, den steck ich voller Stolz mir ein, dann kletter ich auf den Sitz und schwitze. Vorwärts, rückwärts, seitwärts blinken, alle anderen seh ich winken. Hab ich denn was falsch gemacht? Ich weiß nicht, warum alles lacht. Ich fahre meine erste Fahrt. Gut, das Fahrzeug ist bejaht. Ein Trecker, Baujahr 1910. Das hat man hier nicht oft gesehen. Doch dieser Trecker ist bewährt. Das sieht man, weil der Trecker fährt. Noch den Hänger hinten dran und schon bin ich losgefahren. Genauso alt wie die Maschine ist meine Oma Caroline. Ich fahr heute weit hinaus in die Kirche zum Gemeindehaus. Die Frauenhilfe ist dort Kuchen und ich muss die Oma suchen, denn meine Oma Caroline wartet dort mit froher Miene auf den Trecker und den Enkelsohn. Und Oma, hier komm ich schon. Mit meinem neuen Führerschein hol ich meine Omi ein. Oma sagt, dass ich zu früh wäre, holt für mich ein Glas Likör her. Oma spricht mit Onkel Hans, ein Grammophon lädt ein zum Tanz. Und sie klönt mit Oma Mager und tanzt damit Mager Schwager. Mittlerweile ist es 4, Oma holt mir noch ein Bier. Die Senioren haben Spaß und hinten liegt ein Paar im Gras. Zwei Paffen wie die Narren in Husten an Zigarren. Plötzlich seh ich mit Genuss die Brudi Oma einen Kuss. Oma will, dass ich nicht pitze und sie gibt mir Kräuterschnäpse. Oma sagt ich, es wird Zeit und bis nach Hause ist es weit. Oma ruft, ach, Scheibenkleister, hier, trinkst du noch einen Jägermeister? Auf einem Bein kann man nicht stehen und nun, Junge, nun trink mal schön. Ich wage nicht zu widersprechen, mir ist schon fast, als müsste ich brechen. Oma, hast du den vergessen? Mama wartet mit dem Essen. Ach, jetzt kann doch gar nicht sein. Komm, trink noch ein Viertel Wein. Frau Meckelstock mit stolzen 90 trinkt genauso und sie freut sich. Ich sag, Oma, das haut nicht hin. Hier, Junge, trink Billigkrieg. Und auch die Gemeindeschwester trinkt mit mir jetzt einen Trester. Als ich jetzt nach Oma sehe, gibt sie mir ein Glas Rosé. Kommt sie hier nicht ohne Miene, hast du noch eine Schnapspraline? Und es haben mir zwei Tanken noch von ihrem selbst gebrannt. Von Hause aus bin ich ja schüchtern, jetzt war ich nicht mehr ganz nüchtern. Und die Sache machte Spaß und ich trank noch manches Glas. Wir haben uns dann in der Nacht langsam auf den Weg gemacht. Oma hat keinen Führerschein, doch Oma fuhr den Trecker heim.